Und wenn ihr meint, ihr müsstet uns fertig machen, machen wir mal euch richtig fertig, ja? Fuck, meine Milch ist runtergefallen. Mein Mond, meine Zunge sind mein Geschütz. Mann, ah, scheiße, meine Milch. Immer hau ich meine Milch auf. Hört ihr das? Nee, verdammte Milch. Willst du den mal sehen, Junge? Komm her, ich zeig dir auch eine Lutzerstange. Ich zeig sie dir nur, ich geb sie dir nicht. Nein, dann müssen wir das selber packen. Wir werden einfach im Leben, dann haben wir hier im Leben.